Diese beiden Jungs haben den Rhythmus raus. Das Duo Milky Chance und ihre neue Single Down by the River. Ein Mix aus Folk und Reggae. Melancholische Songs, alle selbst komponiert. Damit haben sie es an die Spitze der Charts geschafft. Jetzt touren sie durch ganz Europa. Der Durchbruch kam im Netz. Über eine Million Klicks auf YouTube. Selbsterspartes, das Geld von Freunden. Alles ging ins eigene Label. Volles Risiko, maximale Unabhängigkeit. Die Rechnung ging auf. So viel Mut imponiert. V.a. wenn es so gut klingt.